Und wir dürfen jetzt dieses wunderschöne neue Schiff kaufen. Liebes Partner, herzlich willkommen in der Einladung. Mit dir werden kleine und große Gäste die Welt entdeckt. Mögen Liebe und Waffen sich begleiten. Wir kaufen dich auf den Namen AIDA NOVA. Und wir wünschen dir, deinen Gästen und deiner Gruppe, allzeit und reise und immer eine Handzeit weiter unter dem Flügel. Und wir wünschen dir, deinen Gästen und den Gästen und den Gästen. Und wir wünschen dir, deinen Gästen und den Gästen und den Gästen. Und wir wünschen dir, deinen Gästen und den Gästen und den Gästen und den Gästen. Und wir wünschen dir, deinen Gästen und den Gästen und den Gästen.